It's me, Exitus. Nein, alles klar mit mir. Bei euch auch? Ja, hä? Ist gut? Tipptopp. Ich habe gerade gesehen, ich sollte mal wieder etwas essen. Hä? Ich bin recht hungrig und ich habe jetzt auch den weißen Punkte weg dort. Perfekt, danke dir, Green Ray X5. Jetzt muss ich dann aufhören Danke sagen, weil ich sage nur dir Danke. Und ist fast ein bisschen unfair. Hä? Nein, ist alles cool, du machst schon so viel für mich. Mir ist zwar etwas aufgefallen, und zwar, wenn ich da gehe pennen, wir sind ja schon mal pennen und es ist gut gegangen, oder? Aber jetzt habe ich irgendwie ein Problem, dass. Ja. Genau das ist mein Problem. Jetzt mache ich dort noch die Türen her und dann muss ich einfach schauen, dass das Glas endlich gebaut wird. Wie ihr seht, ja, ich habe mir Sand geholt und habe gefunden, ich nehme jetzt den Lehm auch mal mit. Wieso nicht? Ja, vielleicht sehe ich es noch, wieso nicht, aber im Moment ist alles cool. Tun wir da noch ein bisschen mehr rein. Ich brauche jetzt mal. Was ich gemacht habe, da habe ich auch noch ein bisschen Sand. Ja, ich rühre noch rein. Dann ein bisschen Sprengpulver. Oh, ich habe gemerkt, ich bin bei der Steuerung bin ich gerade im WoW rein gewesen. Ich habe in letzter Zeit ein bisschen viel WoW gespielt. Es geht ja einfach so und dort muss man mit rechts klicken und das ist ein bisschen anders und ich bin gerade von der Rolle gewesen, wieso, dass es jetzt nicht geht, wie ich will. Egal. Gravel, ja, habe ich schon einen drin. Gut, ja, wie ihr gesehen habt, ich habe mir noch ein paar Pickel mehr gemacht. Ich zeige auch gerade noch, was ich sonst noch gemacht habe. Da Glas nehme ich gerade. Aber ich ziehe mir jetzt zuerst rasch den Boden rein, weil ich möchte eigentlich schon in Ruhe können da pennen, oder? Allerdings, weil alles die gleiche Höhle ist, weiss ich nicht, ob es gleich auch da oben könnte spawnen. Ob es dann wirklich abgeschlossen ist? Na ja, ich weiss nicht. Ich habe auch noch den Dings bekommen, den Tipp oder Bitte, ich soll meine Falle so wie der Gronk machen, von der Mutantenblume. Ah, scheisse, Laber und Glas setzen. Entschuldigung. Nein, ist alles cool. Eben, ich soll die Falle wie der Gronk machen, mit Lava. Pff, kann ich schon. Ich kann es mir einfacher machen und einfach Glaswand das versaufen. So ein bisschen ganz minimalistisch. Ich möchte jetzt mal. Ah nein, das geht ja nicht, das kann man nicht mehr durch. Ich möchte jetzt mal in die Runde werfen. Was soll ich dort machen? Soll ich es mit Kaktus, also überall so Sandfelder mit Kaktus, die dran vorbei, das sterben? Soll ich eine Glaswand, das vertrinken? Soll ich Lava nehmen? Pff, mir ist es eigentlich grundsätzlich egal. Ich würde mir einfach, wenn niemand etwas sagt. Ja, ich weiss, Mutantenblume hat es schon gesagt, aber ich möchte eine kleine Abstimmung machen und das, was am meisten hat, das wird dann einfach gemacht. Wenn nur die Mutantenblume sagt, dann, ja, dann ist es klar. Also, ja. Mir gefällt die Falle einfach irgendwie nicht so. Zwar eben der Häcksler, oder wie er heisst, das ist schon okay. Ist voll cool, aber eben, er hat's gebaut. Warum soll ich das auch so machen wie er? Ja, ich weiß, da kann man wieder darüber streiten, ob, wie soll ich sagen, es gibt ja im Internet schon, ist die Lavafalle so beschrieben, wie man sie macht. Und ja, eben, er hat es schon so gemacht, also warum ich auch noch? Ich würde da lieber gerade die natürliche Begebenheit nehmen und irgendetwas daraus machen, wo ich nicht zu aufwendig muss herstellen. Ja, ich bin zu faul vielleicht auch. Und es ist nicht mal so eine riesige Arbeit, also, ja, nein, von Faulheit kann man nicht reden. Sondern einfach von, ich fühle mich dann so, als ob ich seinen Style geklaut hätte und das will ich nicht, oder? Ist verständlich. Ja, mal schauen, eben. Stimmt darüber ab, bitte, und ich möchte das von euch wissen, was ich soll machen. Nur von euch. So. Ich muss da noch 17 Bricks. Das sind eben die einzigen, die nicht brennen könnten. Das einzige Block. Ich habe zwar auch noch Steine noch nie gesehen brennen und so. Keine Ahnung. Also Die einzige, die nicht können brennen. Ja, gut, ich habe eben schon andere Blöcke gesehen, wo auch nicht brennen, aber du. Jeder weiß etwas anderes, hä? So. Gut. Dann ist es immer noch Nacht. Ich teste es jetzt nochmal. Nein, jetzt ist nicht mehr Nacht. Okay, es ist nicht mehr Nacht. Wieso ist da dann nicht hell? Ja gut, die Sonne ist gerade erst am Aufgehen. Ah ja, ich habe ja einen Vorsprung gemacht, dass da Creepers gerade an meinem Kopf vorbeigehen und nicht in meinem Kopf rein. Praktisch, praktisch. So. Also ich habe nicht grauenhaft viel gemacht. Ich habe eigentlich fast nichts mehr gemacht. Ich habe noch eine Viertelstunde gespielt, dann habe ich abgestellt und habe WoW gespielt. Ah, da ist ein Creepy. Sonst noch einer? Nein. Dann komm. Ich nehme den. Zwei Schläge. Wieso? Ist vielleicht mal irgendwo noch runtergefallen. Da ist ein Enderman. Verbrennt. Verbrennen die auch in dem Fall? Gut, ah, da ist es. Eben, ich habe einfach diesen Kanal noch gemacht und wie ich schon angekündigt habe mit diesen Abstufungen, es ist klar gewesen, dass ich das so haben müssen machen. Und da noch eine Brücke über, oder? Ich will sagen, da sieht es irgendwie strange aus, aber es ist, glaube ich, alles okay. Und ja, eigentlich möchte ich gerne noch deren noch rasch weiterbauen. So ein bisschen, weil ich weiss wirklich, 1, 2, 3, 4, 5. Ich weiss wirklich nicht, wie ich das dann soll machen, weil es da ja abwärts geht. Weißt du, was ich meine? Ich denke mal, nein, doch nicht so. Ich denke mal, ich werde dann zuerst die da Linie machen und ein bisschen grosszügiger abtragen. Dann habe ich wieder Erde. Und ja, keine Ahnung. Da ich das nicht aufnehmen will, sorry, mein Asthma ist heute wieder ein bisschen stärker. Da ich das eigentlich nicht aufnehmen will, weiss ich gerade nicht, was ich soll machen. Was machen wir, Leute? Fallen bin ich dran, weil eben, ich habe eigentlich vor, um etwas zu sprengen. Was ich will sprengen, weiss ich nicht. Ich will einfach sprengen, weil ich habe es im letzten Let's Play schon angekündigt und es ist immer noch nichts geworden. Sprengen! Sprengen! Ja, ich weiss auch nicht. Ich habe noch keinen Plan. Null. Obwohl ich es eigentlich schon langsam mal wissen sollte. Ich möchte auf jeden Fall da noch eine Brücke über... Sprengen! Nein, nicht jetzt, sorry. Ja, eine Brücke. Die ist zwar ein bisschen höher als die andere Brücke, aber da schneide ich sonst das Wasser ab. Ja. Karte habe ich dabei. Schauen wir doch mal. Gehen wir doch mal dort. Ah, dort von dort unten bin ich zwar schon gewesen. Da hinten. Ja, ich habe eben auch keine Lust zum Laufen. Hey Leute, was wollen wir machen? Ich bin noch nie so planlos gewesen. Ich bin voll motiviert hergegangen und habe gefunden, yes, meine Falle. Und die werden wir jetzt weitermachen. Und da ist mein Sinn, ich habe ja gesagt, ich baue die allein und gar nicht mit euch. Ich schliesse euch da ganz gemein aus. Ich mache jetzt gleich ein bisschen weiter, sorry, es tut mir leid. Ah, ich habe noch eine Idee gehabt. Und zwar nur eine kleine, freudelige Idee. Für das... Nein, ich wollte jetzt echt rundherum laufen. Ja, ich wollte echt rundherum laufen. Da ist schon das Schäfli. Bist du schon am Testen? Hey, es ist im Fall noch nicht fertig. Komm bitte später nochmal. Ist gut? Okay. Ja, ey, es ist noch nicht fertig, Huhn. Wirklich. Ich habe es einfach mal abgrenzt, dass man nicht gerade die ganze Kackhöhle flutet. Genau, schaut mal. Da habe ich angefangen mit so Erde. Einfach so eine Fläche ziehen. Aus dem Grund, ihr habt es da schon gesehen, die Hühner, die gehen irgendwie nicht weg. Es ist so geil, ich kann da immer zwei Eier aufs Mal sammeln und die chillen jetzt einfach da, das sind meine Hühner. Und ich will jetzt denen so ein schönes Häuschen einrichten, habe nicht noch irgendwo noch Erde. Ach, scheißegal. Und dann haben wir überlegt, Wenn ich genug Erde habe, mache ich so eine Stege aus Erde rauf, bis an die Oberfläche. Und wahrscheinlich dort drüber. Und dann lasse ich das Gras runterwachsen. Das Gras muss ja, Erdenblock muss ja Connection zu einem Grasblock haben, dass auch ein Gras drauf wachsen. Dann Licht. Dann werde ich das wahrscheinlich dort durchgraben. Und dann da so eine schöne Wiese, eine unterirdische Wiese mit unterirdischen Bäumen und ja, ich bin eben völlig fasziniert von dem. Und eigentlich, wieso machen wir das nicht gerade? Hä? Ich gehe da mal ein bisschen ausleuchten. Ah ja, da ist noch eine Höhle unten dran, das ist nicht so toll. Einfach grosszügig, wirklich mal überall. Und da muss ich zuerst Erde holen. Also, wir sehen uns gleich wieder unten, bei meinen chilligen Hühnchen. Ich gehe mal ein bisschen Erde holen, zuerst noch rasch auf die Kiste schauen. Das kann ich zwar mit euch machen, he? Ich kenne den Weg ja auch noch nicht so gut. Das ist die komische Stege. Da könnte man wieder runterfallen, und das ist bewusst so. Einfach, dass ihr etwas zu lachen habt, oder? So. Aha, vielleicht konnte ich nicht können pennen, weil da die Tür noch offen war, hä? Nein, ich habe die beim Rausgehen aufgemacht. Da habe ich keine Erde mehr. Gut, also wir sehen uns dort unten, bei meinen chilligen Hühnlis. Wenn sie sollten verschwinden, werde ich euch das sofort mitteilen, weil wir werden es alle vermissen. Ich sage euch das jetzt schon. Ja, dein Geruch ist halt da. Ja. Also, bis nachher. Peace. Ah, ich hole die Erde natürlich gerade dort, um den Wasserfall ausschachten. Dann muss man die für den anderen Arm, der dort noch hätte, sollte hergebaut werden, von einem anderen Ort kommen. Oder? So, bis nachher.